Daily Dose of Internet. Weil das letzte Mal nicht wollte schauen, habe ich müssen deutsche Memes schauen. Absolut keinen Bock auf das. Weil es wollen wir nicht. Hiker gets too close to Cougar Baby. Hello everyone. This is your Daily Dose of Internet. 1:1 nachgemacht, let's go. Hello everyone, this is your Daily Dose of Internet. This is your Daily Dose of Internet. This guy set his own parachute on fire and then deployed another parachute a few seconds later. Das hätten wir auch sollten machen bei unserem Bungee Jump. Nicht Bungee Jump, Digga, nicht Bungee Jump. Wie hat das geheißen? Da, Skydive. Wie gechillt das ist? Wieso machen das Leute? Die machen das doch safe, nur dass sie bei Daily Dose of Internet kommen. Zähne. Alter, einfach in der Wolke macht das auf. Wenn ihr auch noch so Pistole in der Hand habt. Ja, finde ich, kann man mal machen an einem Montagmorgen. This person Der hat gar keinen Bock gehabt. Designed a super realistic Iron Man mask. Open the mask. Close Oha! Der Dude hat ja noch fast ausgesehen wie der Schauspieler. The mask. Okay, das ist wirklich komplett nicht brauchbar im Leben. Start system. Würdet ihr kaufen, Chat? Für wie viel würdet ihr das kaufen? Hey, jetzt kleiner Fun Fact, Digga. Ich habe den Film nicht mehr gesehen, Chat. Ich habe Iron Man einfach nicht gesehen. Zähne würdet ihr ausgeben für das. Zähne für so eine Maske, Bro, die kostet doch safe irgendwie 200, 300 Stutz. Kann man mal machen. Bro, ich hab gemeint, der fliegt in die Brücke rein. 40.000 für die Maske. Als ob du 40.000 für die Maske würdest ausgeben. Sag mal ehrlich. Anna had to be shut down after it started waving up and down due to windy conditions. Oha. Oha. Die Bridge ist einfach am Viben. Jo. Ah, der Dude unten rechts steht einfach dort. Here's a cat that likes to eat leafy greens. She doesn't want the hot dog. She doesn't want the cheese. She wants the spinach. Feini! Spinat, wirklich. Ich has immer noch nicht gern Spinat. Oha! Bro! Wenn der zu spät loslässt, dann macht er aber ein Spiessli ins Gras. This is what baby jellyfish look like under a microscope. Wow, nice. Nice, nice. Zu geil Spinat, aber nur mit etwas anderem noch dazu. Ja, okay, so mit Herdöpfel zum Dip und so geht's, aber Spinat allein, so die Matschepampe. Spinat im Salat, sehr geil. Spinat kocht. Safe in der Schweiz. Ist das in der Schweiz? Das muss fast in der Schweiz sein, oder? Das muss in der Schweiz sein. Here's a transparent cube with different colors on each side that allows you to mix the colors when you place the cube at a certain angle. So nothing spectacular, but if you start Ist geil für mich, weil ich farbenblind bin. Looking at this cube from different angles, the light that goes through the cube start to mix based on the foil color and you get colors like Ist einfach grau. Green and orange. Ist einfach grau. Oha! Moves! That's the end of this video. Hopefully I was able to make your day just a little better. And I'll see you guys again very, very soon. Later. Later. Was ist das gewesen am Schluss? Chat, schauen wir noch eins. Adi, du tust mir leid. Wegen dem Farbenblind oder was? Ich bin doch nicht farbenblind, wer hat das gesagt? Hat irgendjemand gesagt, dass ich farbenblind bin? Psycho Bird attacks boy on scooter. Hello everyone, this is your daily dose of internet. This is your daily dose of internet. Every time someone goes on the sidewalk, this aggressive magpie chases after them. Das Kind. Alter, richtig am Schreien einfach, Mann. He got me! Kennt ihr so Leute, die ein Aufmerksamkeitsdefizit haben? Genauso wie der Birds sind die. Genauso. This Well, that escalated quickly. child is only 10 years old and is already 6'2". At that kind of size, playing sports can be pretty easy. Der läuft einfach durch. Jetzt musst du schauen. Achtung jetzt. Er stößt einfach weg. Oha, so wie der das Spiel carried, carry ich die Schweizer YouTube-Szene. Ist nicht so? Ist so. Yo! Niemals Autobahnen in Australien, glaubt's mir. Wenn ihr schon mal in Australien auf der Autobahn gefahren sind, die sterben. So 50-50, ob ihr überlebt oder sterbt. This person likes to use colored rice to make some amazing works of art. Das heisst, er legt einfach das Bild mega schön auf das Brett und dann jietet es in die Luft. Und dann ist das ganze Bild kaputt. Aber er hat das Bild gemacht in der Luft. This mom lost her child somewhere in a forest in Canada. My son, who is special needs, who's 6 years old, is missing. He's been missing for about 45 minutes. We've been looking for him. It was nighttime and it was hard to see anything, but the helicopter pilot used an infrared camera to spot the child. What I'm doing is firing a laser right now. Oha. Oha. Dude. Just wonder if somebody could use their goggles and see if you can see that laser. We're bringing him out. He appears to be in good condition, but I want to get him checked. Oha, das ist ja wirklich gut. Crazy. Thank you, helicopter. Thank you, helicopter. Oh, geil ist, man muss auf dem Berg oben hat so eine 4-Stunden-Wanderung hinter sich. Dann einfach mal das Wasser wasten. Auch geile Idee. This guy was playing around when he lost his basketball in accident. Chat, jetzt mal Real Talk. Wie vielen von euch ist das auch schon mal passiert? Wir wohnen, unser Haus ist so da und da ist die Hauptstrasse von unserem Dorf. Und wir haben immer auf dem Hausplatz gespielt gehabt und der Ball ist safe als Kind einmal in der Woche unter das Auto gekommen. Oder sicher unter einem Auto durchgeholt. Der ist immer auf die Strasse raus und es sind so Büsche halt gesehen auf der Seite vom Hausplatz. Oh mega lul, viel zu oft. Eben, viel zu oft. Und weißt du, wie viel ist das Auto über einen Ball gefahren und der Ball ist einfach nicht kaputt gegangen. Die Bälle sind einfach hure stabil. Hatte ich beim Frauen klären und dann die Frauen immer wieder Ball. Sag mal, Digga, ich kann doch gut Frauen klären. Morgen wieder Basketball kaputt machen, gar keinen Bock. Ja, ey, Digga. Die ganze Zeit ist der Basketball oder der Fußball und das Auto kurz zum Kotzen. Oder eben unter das Postauto. Bei uns auch immer unter das Postauto, Digga. This guy Dieser andere Polizeihund. was trying to fix an ice machine that got jammed. Iced out, no stylist. A little tiny wrinkly dog. Der lebt. Der lebt nicht. Das ist animiert. Das ist nicht real, das ist animiert. Meine Nachbarin ist mal über einen Ball von mir gefahren und hat einfach einen richtig teuren Ball gekauft. Ey, same bei mir! Unsere Nachbarn hier hinten, auch über den Ball gefahren, hat mir einfach so einen 80 Stutz Ball gebracht. Bro, ich habe nie einen 80 Stutz Ball gehabt. That's the end of this video. I really hope you enjoyed, and I'll see you guys again very, very soon. Later. Later!